Genealogische Fakten der US-Präsidenten Im Geni-Weltstamm gibt es eine Seite, wo alle Präsidenten von John Adam bis Barack Obama mit Georg Washington verbunden sind. Ich lege den Link darunter. Die Verbindung von Barack Bush zu Trump habe ich ja schon gezeigt. Zu Joe Biden gibt es eine Verbindung von John Adam zu Joe Biden und den Link tue ich auch unten drunter. Ihr könnt ja bei mir die Verbindung zu Bush erschließen, wenn ihr einen der Prominenten habt. Dann von Bush zu Washington und von ihm zu allen anderen Präsidenten.